Okay, Freunde, Folge Nummer 10 bei GTR 2. Und wir haben wieder mal ein Rennwochenende. Und zwar fahren wir diesmal in Kroatien. In der Strecke von Grobnik 2012. Und da fahren wir, pass auf, mit der Corvette, seht das? Mit dem PS-Monster. Und da fahren wir ungefähr 26 Minuten. Das langt schon. Ein stehender Start. Gegen 39 Gegner, seht das? Das heißt, es ist einiges los. Wir starten. Und er sagt zu mir, oh, im Moment ist die Strecke noch trocken, aber es kann zum Regnen anfangen. Scheiße, gell? Bei 26 Minuten fahren wir ungefähr 17 Runden. Ja, pass mal auf. 17 Runden. Wir können noch tanken für 10 Runden. Das bedeutet, wir müssen wahrscheinlich zum Tanken fahren. Das passt schon. Und wie gesagt, wir haben 39 Gegner. Mit uns sind 40. Da ist ganz schön was los. Wir starten durch. Der große Preis von Kroatien. Wo ist die Ampel? Da vorne. Oh Gott. Ab geht's. Wir starten wieder mal von ganz hinten, gell? So, hier freie Bahn. Ja, was ist denn da los? Da staubt's. Jetzt bin ich auf jeden Fall schon mal vori gefahren, auf dem 22. Platz. Im Moment bin ich 20. Hey, der Dr. Jones. Jetzt kenn ich, Kumpel. Und meine Corvette hat einige Pferdestärken, gell? Mit der kann ich schön horzen. Geh weg da. Aber ich sollte aufpassen, gell? Die Strecke ist sehr kurvenreich. Vorsicht. Nicht, dass ich mich verbrems. Dann haut's mich raus. Der Bieler, 15. Weil die pack ich mir. Jetzt kommt gleich die Zielgerade. Jetzt halt. Jetzt ist Full Power angesagt. Draufhalten. Und es staubt schon wieder. Ja, sag mal. Oh, da, dann zerlegt schon. Ein Porsche. Zwei Stück gleich. Das kommt davon, wenn man nicht fahren kann. Auf jeden Fall bin ich vori gekommen auf Platz 13. Na gut, hinter mir ist keiner. Dafür vor mir. Aber die drei Herrschaften, die kann ich locker packen, gell? Ich bin schon da. Hinten am Arsch. Oh Gott. Fast ein Crash. Einen hab ich. Jetzt kommt der Weber. Jetzt aber. Und vor mir ist der Ross in der Viper. Hey Kumpel, siehst mich schon? Ja, bin i fort. Noch net ganz. Er wehrt sich. Mit allen Mitteln. Wieso mal? Wo treibt denn er? Der fahrt scheinbar in die Box rein. Warum? Da muss i aber früher oder später aa rein, gell? Wenn's am Regen anfangt. Dann brauch i Regenreifen. Aber im Moment geht's noch. Es regnet noch net. Und jetzt hat mein Vordermann 12 Sekunden Vorsprung. Scheiße. Das wird ein bissel kompliziert, gell? Anizukommen. Ja, sag mal, wer kommt denn da? Der Stanko. Der hat's mal net eilig. Und mein Rückstand beträgt jetzt 14 Sekunden. Scheiße. Der ist leider mehr geworden. Eigentlich sollte der weniger werden, gell? Wär mir ehrlich gesagt lieber. Das heißt, ich muss besser fahren, gell? Ja, was ist denn jetzt? Er ist in der Box drin, schön. Nein, ist ja net schön. Ja, wo ist der jetzt? Jetzt hab ich auf jeden Fall aufgeholt. 9 Sekunden. Und mein Hintermann, der kann mithalten, schön. Geht nimmer. Wo ist der hingekommen? Wo hinaus, ja? Da, das ist über Nummer. Jetzt ist auf jeden Fall keiner mehr hinter mir und auch keiner vor mir. Scheiße, gell? Keine Action. Und ich wollt da fleißig überholen. Oh, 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 oh. Verbremst. Und wie. Aber grad abgefangen. Und es geht jetzt gleich in die fünfte Runde. Und wir haben noch 20 Minuten zum Fahren. Ja gut. Im Moment müssen wir schauen, dass wir exakt fahren, gell? Keine Fehler machen. Dann kann man eventuell aufholen. Wenn wir Glück haben. Vielleicht können wir hoffen, dass die Gegner einen Unfall bauen. Und hoffen, dass wir keinen bauen. Ja, was ist denn da vorne los? Schön. Da liegt einer. Das war eine Viper. Der hat sich mal nicht zu viel vorgenommen. Was hat er gesagt? 17 Runden. Können wir da hin, ha? Jetzt sind wir gleich in der sechsten. Ah, die Kurve da, die hat's in sich, gell? Davor hab ich natürlich schon ein bissel trainiert, damit ich mich ein bissel auskenn. Aber ich muss zugeben, mit der Corvette kann man gut fahren, gell? Mein Vorsprung, oder mein Rückstand besser gesagt, 11 Sekunden. Und ich komm nicht an. Wobei, jetzt halt schon. Jetzt fällt er. Warum? Jetzt bin ich grad noch bei knapp 6 Sekunden schon. Jetzt bin ich unter 5 Sekunden. Wer ist das? Der Cunningham. Das sind schon die Letzten schon. Die tun ma schon überrunden. Weil die so langsam sind. Die DHL, na typisch. In der Realität sind sie auch nicht die Schnellsten. Der Courtney. Wie schaut denn der aus? Total ramponiert. Oh, verbremst, gell? Grad noch. Was sagt er? 6,7 Sekunden Rückstand. Wer denn da vorne? Der Zhong Tang. Oh Gott! Jetzt hab ich mich verbremst, schön. Jetzt häng ich draußen. Im Kiesbett. Scheiße. Das hat sich rentiert. Alter, gib Gas. Ja gut. Ich bin zurück, aber mein Rückstand ist größer geworden. Jetzt fällt er wieder. Weshalb? Ah, die sind da drin, ha? Kann das sein? Na gut, der war in der Box drin. Jetzt bin ich Achter. Trotz Fahrfehler. Da ist wieder der Courtney. Geh weg da. Jetzt beträgt aber mein Rückstand, Moment, fast 20 Sekunden. Scheiße. Da hat sich der Ausflug ins Kiesbett nicht gelohnt. Ich glaub, der lohnt sich nie. Was sagt denn mein Benzin, ha? Ich hab noch Treibstoff für vier Runden. Das steht links unten. Da stehen nämlich links die Literzahlen und rechts die Anzahl für die Runden. Für vier Runden noch. Das heißt, wann geh ich rein? In Runde 10, ha? Das hat mir nicht gelangt. Bremsen. Da ist er wieder. Der Zhong Tang. Oder wie er heißt. Der bringt mir Unglück. Da schau dich her. Hat's die eilig, oder wie? Wer ist das? Der Weißenburg. Wo kommt denn der her? Aufpassen. Nicht, dass er mich überholt, der Doktor Weißenburg. Und vor mir ist der flinke Luchs. Den hab ich gleich. Los, geh weggert. Mir pressiert's. Bin im Affe gfahre. Da, dieser Volldepp. Da, da kommt aa noch. Im Moment fahr ich net besonders sauber, gell? Das is natürlich schlecht. Ja, was hat er jetzt? Mein Vorsprung auf den Vordermann wird im Moment net angezeigt. Ja, pass auf. Jetzt fahren wir in die 10. Runde. Das heißt, eine fahr ich noch und dann fahr ich tanken. Das Problem is, es regnet noch net. Jetzt, wenn ich einifahre und es fangt danach zum Regnen an, dann muss ich noch mal rein. Im Moment bin ich allerdings auf Platz 6. Gar nicht so schlecht, oder? Bitte wiederholen, ich kann dich nicht verstehen. Kommen. Ja, du Depp, hör halt zu. Moment. Nochmal anfunken. Ach so. Es wird schon blau angezeigt. Und im Moment ruckelt's, gell? Meine Framerate. Oh Gott, der anner kommt. Mal Gas geben. Jetzt muss ich erst mal schauen, wo's reingeht in die Box, gell? Das weiß ich gar nicht. Das is natürlich immer schlecht, wenn man nicht weiß, wo's reingeht. Alter, fahr vorbei. Da rein geht's. Ja, pass auf. Wollt ihr meine Box, ha? Weiß ich gar nicht. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Wo? Der da. Is er nicht. Wahrscheinlich ganz vorne, oder? Fang jetzt an zu bremsen. Da is er. Zu weit. Ja, pass auf. Das brauchen wir nicht. Reifenwechsel, da mal, oder? Das klang schon. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Hey, sag mal, was is denn das für ein Ton, ha? Der schimpft grad noch. Merkt das, jetzt stehen wir da und tanken. Und die anderen sausen an uns vorbei. Jetzt hoff ich natürlich, wir fahren nicht zu weit zurück. Ja, sagt's mal, Buam, schickt's euch. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Oh Gott, schon wieder die Trödeln. Die brauchen ewig lang. Das geht bei der Formel 1 schneller. Um einiges. Und fertig. Los, los, los! Geh weg da und fahr die zusammen. Weißenburg, was is das? Der dritte schon. Oh Gott. Der tut mich schon überrunden. Jetzt halt. Vollgas. Und jetzt bin ich 19. Scheißdreck. Jetzt hoff ich natürlich, dass die anderen auch noch rein müssen. Normalerweise schon. Also, mei, regnet schon, nicht, oder? Es schaut nix aus. Und ich glaub, dass er gar nicht mehr zum Regnen anfängt. Awwer ich dät mol sagen, mit em Sieg wird des heit nix. Do mann ich, han mer uns verplant. Awwer richtig. Un bremsen. Bissje frieher, gell? Un mein Vordermann is in de Box drinnen. Ganz gut. Des heißt, ich kann vorbeiziehen. 18. Kriegen mer hin. Un jetzt han mer noch etwas über 7 Minuten. 12 Runden von. Jetzt müssen die in die letzten 7 Minuten noch gscheit aufholen, gell? Ich werd noch sagen, dass ich zumindest aufs Podium komm. Awwer ich befürchte, des wird net der Fall sei. Un ma muss dazu sagen, des Game is jetzt bald 10 Johr alt, gell? Des is 2006 rausgekommen, awwer es is immer noch des geilste Rennspiel. Zumindest für mich, gell? Mein Rückstand schon, keine 5 Sekunden mehr. Ich dät mol sagen, mein Vordermann hat Probleme. Oder in der Box drinnen. Oh. Da is er. Der Villalba. Den hab ich gleich. Zeig das. Eine langsame Krücke. Der Jari un der Russwurm. Der alte Hund, der. Jetzt han mer noch genau 5 Minuten. Oh Gott, wir sind der 16. Ich glaab, das Podium kann ich mir abschminken. Awwer das Problem is, mir kennen halt net durchfahren, gell? Weil mer irgendwann tanken müssen. So is es halt bei Rennsimulation. Im Moment 15. Ja, so mol. Dieser Porsche schun. Der besoffen. Der weg da. Den pack ich aa noch. Pack ich net. Von außen. Jetzt durchziehen. Weg das. Position 13. Bissje geht noch was, oder? Mein Vordermann schun. Hat der Probleme? Es kann ja sei, dass er blockiert wird, gell? Von die Langsamer. Des kommt öfters mol vor. Da is er, der Mullen. Im Ferrari, wenn ich des richtig seh. Awwer scheinbar net der schnellste Ferrari. Schau, wie langsam der is. Was sagt er? 3 Minuten noch. Position 11. Und da vorne ist schon wieder der Cunningham. Geh weiter, Cunningham. Ja, so mit der Jari. Aa net der Schnellste. Na gut, den hammer. Jetzt hammer knapp 9 Sekunden auf den Vordermann. 2 Minuten noch. Ich befürchte, das ist die letzte Runde, oder? Oder schaffen wir noch eine? Wobei, eine schaffen wir noch. Das meine geht genau aus. Auf 17 Runden. Aber ich muss zugeben, das ist eine sehr geile Strecke. Die kann man schön fahren. Da ist er, der Bierpilz, der 10. Ja, den pack ich doch. Geh weg da. Ja, was ist denn da los? Stau. Ja, sag einmal. Da geht's ja gar nicht vorwärts. Was treibt denn der da? Ein Wahnsinniger. Ein Wahnsinniger auf vier Rädern. Alter, aus dem Weg. Bin auf der Überholspur. Leck das. Paar Runden schaffen wir noch. Und jetzt bin ich 10., aber gleich 8. Oder 9., besser gesagt. Leck das, 9. Einer war in der Box drin. Oh Gott, das ist Kiesbett. Jetzt hätt mich fast rausgehaut. Der Chong Tang, oh Gott. Der Unglücksbringer. Geh bloß weg. Ja, schön. Ein Rabauke. Aber ich muss zugeben, mit der Corvette mag ich gleich nochmal fahren, gell? Gleich beim nächsten Rennen. Die hat nämlich ein gutes Handling und eine gute Beschleunigung. Was sagt er? Mein Vordermann ist weg. Leck das, die Zielgerade. Und ich wär 9. Leck das. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Keine Punkte, scheiß drauf. Dabei sein ist alles. Wir haben uns tapfer geschlagen, oder? Vom 40. Platz vürgefahren auf 9. Aber ich glaub, wenn ich mich recht erinnert, in den 10 Folgen haben wir noch nicht viel gewonnen, gell? Eins oder zwei Rennen haben wir gewonnen. Aber man muss ja nicht immer gewinnen, gell? Das is grad noch die Ehrenrunden. Jetzt fahren wir nämlich in die Box. Und dann war's das mit der Folge 10. Der Fomenko mit dem Porsche. Ja, pass auf. Rechts eine. Und in der Box natürlich den Begrenzer einschalten, gell? Gehört dazu. Achte auf den Boxenplatz. Wir sind schon drin. Auf den Boxenplatz achten. Wo sagt er? Mein Boxenplatz, der ist ganz vorne. Den kann ich gar nicht übersehen. Fang jetzt an zu bremsen. Nein, bin noch gar nicht da. Ja, pass mal auf. Wer hat denn gewonnen? Ich bin auf jeden Fall Neunter geworden. Gewonnen hat der Paul Belmondo. Von Paul Belmondo Racing. Wer hätt's gedacht?